Hallo und willkommen in der Klemmbausteinwelt. Hier vor mir stehen knapp 1570 Steine von Bluebricks. Das Ganze ergibt das nächste Modul von Lower Manhattan. Genauer gesagt geht es hier um die Trinity Church, und wie aus den ganzen Steinen das hier wird, das schauen wir uns jetzt an. 1569 Teile fordern natürlich einen etwas größeren Karton, auch wenn dieser sich nicht von den anderen unterscheidet, außer halt in der Größe. Kurz gezeigt, Bluebricks, ganz gut drauf. Hier den Aufkleber, Dreifaltigkeitskirche oder eher gesagt Trinity Church. Hier der wichtige Hinweis, dass wir die Anleitung nur nach Registration im Internet finden zum Runterladen. Na, und mehr ist es nicht. Und dann hier halt nochmal auf dem Kopf so rum die üblichen Sicherheitswarnungen. Machen wir es mal auf, gucken wir mal rein. Hier finde ich jetzt schon, was mich auf den ersten Blick erstmal sehr, sehr stutzig macht. Ich nehme es mal so, weil es ja noch in den Tüten ist, könnt ihr das sehen. Ich finde hier Werkzeug. Ja, Schraubenschlüssel, Akkuschrauber, eine Ölkanne, eine Ratsche. Ist vielleicht eine Werkstatt mit in dem Bausatz. Ich bin gespannt, wofür hier dieses Werkzeug dabei liegt. Also das macht mich jetzt schon ein wenig stutzig. Aber zack, weg wird sich rausfinden. Einiges an Transklierteile. Ich denke mal, ich packe das alles auf meine Teller. Diesmal werde ich den einen oder anderen mehr brauchen und dann sehen wir weiter. Ich weiß gar nicht, ob ihr das sehen könnt. Nee, nicht so wirklich. Also ich arbeite hier wirklich an der Kapazitätsgrenze meiner Teller und vor allen Dingen an der Größe meines Tisches. Da muss ich dann irgendwann mal investieren. Big Size Table oder irgendwie so etwas. Naja, nichtsdestotrotz, hier habe ich jetzt meine 1500, knapp 70 Teile. Es werden vielleicht ein paar mehr dabei sein, vielleicht sind es auch 75. Oder wir haben das Problem, es sind nur 1400. Abwarten, das werden wir alles zu sehen kriegen. Ich würde sagen, hier liegt alles vor mir und dann geht es jetzt los an das Modul der Trinity Church. Die ersten nochmal bitte. Die ersten 12 Bauschritte sind jetzt erledigt und wie in den anderen Modulen oder Modellen, Teilen, wie auch immer ihr das möchtet, von Manhattan, haben wir erst einmal die Grundplatte gebaut und die ist auch hier wieder, man kann sehen, aus 3 Schichten. Jede Menge Steine sind hier jetzt schon verschwunden und das ist wirklich massiv. Also das fühlt sich schon fast an wie eine Bratpfanne. Das ist äußerst brutal. Hier kann man jetzt schon mal erkennen, wie groß dieses Modul dann werden wird. Und jetzt geht's, denke ich mal, frisch und fromm, fröhlich sowieso, an den Aufbau der Straßen, Häuser und vor allen Dingen der Kirche, um die sich ja dieses ganze Modell dreht.
Knapp 70 Bauschritte sind gemacht und jetzt bin ich mal wieder bei euch. Ihr kennt das Problem, ich habe es oft genug angesprochen, dass bei Bluebricks viel mit Luftbautechniken und vor allen Dingen viel mit der Ein-Noppen-Technik zusammengehalten wird. Also wir sehen das beispielsweise hier an diesem. Wir haben hier eine Noppe, da hält dann das Ganze dran. Das ist soweit, wie ich finde, auch immer ganz in Ordnung, gerade wenn es darum geht, hier so komplexe Häuser darzustellen, die im Übrigen bis hierhin auch wirklich alle ganz gut aussehen. Es ist eine gute Klemmkraft und auch von den Farbwiedergaben her passt es diesmal dann doch erstaunlich gut. Hier sieht man es, es gibt Abweichungen, ja, aber die habe ich dann schon schlimmer gesehen. Aber weswegen ich jetzt bei euch bin, wir legen jetzt mal das Hauptaugenmerk auf dieses Gebäude bzw. auf diese Fassade. Wir sehen, ich gehe mal die untere Reihe durch, 4, 3 und 2. Ich schwenke jetzt mal rüber in die Bauanleitung. So, hier haben wir das gleiche, 4, 3 und 2. Gehen wir wieder zurück ins Haus. Und jetzt möchte ich nochmal die Ein-Noppen-Haltetechnik in Erinnerung rufen. Und jetzt mal einen schnellen 2-Sekunden-Rätsel. An wie vielen Noppen hält die Fassade in der zweiten Reihe rechts? Richtig, an keiner. Ich schwenke mal hier rein. So, das heißt also, um die Fassade so hinzubekommen, wie das im Bauplan vorgesehen ist. Ich gehe hier nochmal wieder hin, weil ich weiß, dass ich später wieder als der Dumme bezeichnet werde, der zu doof zu bauen ist. Da habt ihr nochmal das Original. Und hier habt ihr mein Original. Ihr müsst euch das hier natürlich wegdenken. Das ist erst später dazu gekommen. Ich nehme es mal vorsichtig weg. So, dann wird das nochmal wieder ein bisschen sichtlicher, offensichtlicher. Also hier ist es wirklich so, ich schwenke mal rüber, hier haben wir diese eine Noppe, an der ein Fassadestück hält. Soweit, so gut. Aber hier haben wir mittlerweile die Steigerung der Ein-Noppen-Haltetechnik. Wir sind mittlerweile bei 0 Noppenhalt angekommen. Das nächste Mal dürfte es dann einfach sein, wir legen nur noch flache auf flache Steine. Also hier würde ich sagen, hat es wieder einen bösen Unfall gegeben in der Erstellung der Bauanleitung. Schade finde ich es nur, dass man uns dieses Modul natürlich auch im Video präsentiert hat. Das heißt, irgendjemand hat das Ganze aufgebaut und irgendjemand hat auch diesen Fehler schon bemerkt. Da bin ich dann wieder ein wenig enttäuscht, dass wir das dann so bekommen haben. Ich muss jetzt mal gerade in meiner Anleitung 2 Striche weitergehen. So, ich schwinge jetzt nochmal wieder rüber. Es zieht sich nämlich ein wenig fort. Ich gehe mal hier näher ran. Ihr könnt diesen Bauschritt erkennen. Wir machen hier die rote Fassade. Ich gehe jetzt so nah ran, wie es nur eben geht. So, alles schön zusammen. Und jetzt drehe ich mein Modell rum, damit ihr dann diese Stelle wiederfindet. So, das ist dann die Rückseite und ich habe dann hier Bautechniken bedingt, Lücken habe ich mehrere, aber hier, da seht ihr es, eine Riesenlücke. Die ist auch in dieser Bauanleitung so nicht zu finden. Hier übrigens wieder mein 0-Noppen-Haltestein. Also da würde ich mir nach wie vor doch wünschen, dass da ein wenig mehr Sorgfalt walten gelassen wird bei der Erstellung der Anleitung bzw. beim Vergleich Anleitung mit Original. Nichtsdestotrotz werde ich jetzt weiterbauen, denn ich freue mich immer noch auf das gesamte Manhattan-Projekt und da möchte ich auch nicht mehr allzu lange warten, bis es fertig ist.
165 Bauschritte und unzählige Steine später ist der Namensgeber dieses Moduls, die Dreifaltigkeitskirche, also die Trinity Church, fertig. Es sieht schön aus, es ist detailverliebt. Wir haben hier im Park sogar eine kleine Statue stehen. Vielleicht kann ich sogar noch ausfindig machen, wer das sein soll. Das mit dem Werkzeug hat sich jetzt mittlerweile auch geklärt. Es ist dann hier zum Beispiel der Schraubenschlüssel. Ich weiß nicht, ob es vielleicht eine Uhr im Park sein soll. Das gilt es wirklich alles mal zu ergründen, oder vielleicht wisst ihr das sogar, dann schreibt es mir einfach in die Kommentare. Hier oben haben wir dann auch noch mal ein bisschen was von dem Werkzeug gefunden. Also so hat auch das seinen Weg hier reingefunden und es handelt sich nicht um irgendeine Werkstatt, die mit ein paar Teilen ausgerüstet wird. Wir haben schon jede Menge Häuser hier stehen. Mein Favorit mit der Null-Noppen-Technik natürlich auch hier drin. Da habe ich jetzt noch nicht sonderlich viel gemacht. Da kümmere ich mich dann mal später drum, ob ich das so lasse oder ob da wirklich mal ein Tropfen Kleber drauf muss, damit das Ganze hält. Das gilt es dann später mal zu begutachten. Im Moment habe ich es jetzt erstmal nur so drin stehen, wie es ist. Also ist es bis hierhin ein sehr detailverliebtes Modell. Also ich kann da auch immer nur den Hut vor demjenigen ziehen, der das Ganze hier designt hat, der sich wirklich Gedanken darüber gemacht hat, wie sehen die Häuser aus, wie sehen sie im Original aus, was haben sie für Fassaden, was muss ich da machen, damit ich das so ein bisschen modellbauerisch nachbauen kann. Das ist also wirklich ganz großes Kino, was hier passiert, und es macht auch nach wie vor noch Freude und Laune auf die Dinge, die da dann später kommen. Ich wollte euch das nur mal kurz gezeigt haben, also die Kirche. Man kann es ja auch im Maßstab hier schon sehen, wirklich schon beinahe das kleinste Gebäude ist jetzt fertig. Jetzt gilt es, den letzten Rest zu bauen. Mal sehen, wie sich das dann noch hinziehen wird. Es ist ja dann doch teilweise ein sehr großes Gepuzzle. Ihr seht das ja an den Speedbuilds, wie lange die jetzt dann im Schnitt hier sogar laufen, bevor ich mich dann mal wieder dazwischen schalte. Steine, wie ihr sehen könnt, habe ich hier noch jede Menge rumliegen. Also da erwarten mich noch ein paar Häuserchen, beziehungsweise euch erwarten da noch ein paar Häuserchen. Und deswegen würde ich sagen, gar nicht mehr lange rumreden, sondern weitermachen. Und da ist es jetzt endlich passiert. Das Modul der Trinity Church ist fertig. Ich finde ein sehr gelungenes Modell, auch ein sehr schönes Modul. Da bin ich schon gespannt, wie ich das, glaube ich, bei jedem Modul bis jetzt gesagt habe, wie das dann alles zusammen aussieht. Ich habe hier mal neben mir, ich muss mal die Hand wechseln, Google Earth geöffnet, weil ich ja selber dann doch immer gucken möchte, wie gut ist das Ganze umgesetzt, und aus der Vogelperspektive sieht das gut aus. Ich erkenne wirklich hier zum Teil die Gebäude. Sie sind jetzt natürlich nicht alle beschriftet, aber ich kann zum Beispiel sagen, dass das hier, wenn ich das richtig sehe, ein College sein muss. Das hier dürfte das 9/11 Tribute Museum sein. Dann habe ich hier Gunnar Building. Jetzt muss ich mal gerade rübergehen. So, hier ist die große Straße. Das müsste dann hier dieses Haus sein. Da kann ich auch gleich zu sagen, bei dem gab es 2 Fehlteile.
eigentlich wie ich das von jedem Modul auch gewohnt bin, dass da dann was fehlt. Hier fällt es in dem Moment dann nicht auf, ärgerlich ist es aber trotzdem, wenn Teile fehlen. Da brauchen wir, glaube ich, nicht drüber diskutieren. Logischerweise hier ganz klar zu erkennen und da braucht man auch nicht lange grübeln. Das ist die Trinity Church. Dann habe ich jetzt hier nochmal Metropolitan College. Jetzt muss ich wieder so ein bisschen gucken. Das müsste dann jenes Gebäude mit der schwarzen Spitze hier sein. Ansonsten habe ich hier dann als nächstes das World Trade Center stehen und das schließt dann genau hier dran ab. Das heißt also, zu der Zeit, als da die schweren Angriffe gewesen sind, muss es hier auch wirklich verheerend ausgesehen haben. Nun, was gibt es großartig zu sagen? Ja, da liegt es schon, also an der Null-Noppen-Klemmtechnik. Da ist dann nichts passiert. Also das steht hier nach wie vor einfach nur so als loses Fassadenteil drin. Was auch immer sich dabei gedacht wurde, ich habe keine Ahnung. Es ist ein wenig nervig, aber da muss dann diesmal definitiv ein Tropfen Sekundenkleber her. Ihr könnt es sehen, also es sieht wirklich sehr, sehr gut aus. Ich tue mich selber auch immer schwer damit, wenn ich die einzelnen Module vor mir habe. Es ergibt halt noch kein stimmiges Gesamtbild. Das wird dann ja jetzt dann peu à peu über die verschiedensten Modelle kommen. Aber bis hierhin würde ich sagen, macht das wirklich schon was her. Es sind etliche Teile diesmal übrig geblieben. Und so wie Bluebricks mal gesagt hat, es wird alles dreifach gewogen. Dann darf ich mich natürlich nicht wundern, wenn hier leider Gottes wichtige Teile gefehlt haben. Bei so viel Überschuss fallen dann echte Fehlteile natürlich nicht auf. Ich hoffe, ich konnte euch soweit einen Eindruck über dieses Modul vermitteln. Eine Sache habe ich vergessen. Ich bin da öfter mal drauf angeschrieben worden, ob ich da nicht mal ein bisschen was zu dem Preis oder zu der Preispolitik dieses Moduls erzählen kann. Ist natürlich für mich wahnsinnig schwer. Ich mache euch hier mal meine Liste hin. Da seht ihr immer, welches Modul ich schon habe. Jetzt gerade bauen wir die Trinity Church oder haben die Trinity Church gebaut. Ich muss jetzt selber ablesen, das habe ich alles nicht im Kopf. So, also das World Trade Center, das schlägt hier aus den Reihen raus. Wir waren bis jetzt, oder war ich immer bei einem Steinepreis von ungefähr 0,37 bis 0,38 Euro. Das World Trade Center lag dann bei 0,58, also knapp 0,6. Da sieht man schon, man kann das nicht unbedingt pauschalisieren. Im World Trade Center sind wahnsinnig viele chromglänzende Fliesen für die ganzen Fassaden verbaut worden. Ich denke mal, die ziehen den Preis dann auch nach oben und somit ist dieses Modell dann fast doppelt so teuer wie die anderen. Aber wie gesagt, das ist dann immer nur eine Vermutung. In der genauen Preispolitik stecke ich nicht drin. Ich werde mal versuchen, mich da schlau zu machen. Vielleicht kann ich das so ein bisschen ergründen und dann werde ich euch natürlich auch eine Antwort liefern können. Ansonsten könnt ihr hier oben meine Grafik mal so ein bisschen zur Rande ziehen. Dann seht ihr so roundabout, was da auf euch zukommt. Ich sehe das jetzt gerade, also insgesamt in 3 Module habe ich jetzt von 3460 Steine ungefähr verbaut und die Gesamtkosten jetzt belaufen sich bei ungefähr 145 Euro. Auch wenn ich das im Grunde genommen eigentlich gar nicht wissen will, wie viel Geld ich hier zum Schluss versenkt habe. Aber euch interessiert es, also führe ich da mal so ein bisschen Buch und liefere das bei euch mit. Mir bleibt wie immer nur zu sagen, dass ich mich bei euch fürs Zuschauen bedanke. Wenn es euch gefallen hat, dann gebt mir den Daumen hoch. Das mit den Daumen runter dürft ihr natürlich auch machen. Hinterlasst mir einen Kommentar, da freue ich mich drüber. Ich freue mich natürlich auch über ein Abo. Und wenn ihr neue Videos von mir sehen wollt, beziehungsweise wenn ihr benachrichtigt werden wollt, wann ein neues Video online ist, dann drückt da unten die Glocke, da ungefähr sollte sie sein, dann werdet ihr darüber benachrichtigt. Ich wünsche euch eine gute Zeit und vielen Dank fürs Zuschauen.